Bin hier bei einem Salzsee und werde dieses Salztasting machen. Ganz schön salzig. Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu dem neuen Video hier auf dem Kanal und endlich gibt es wieder Qualitäts-TikToks aus der Schweiz. Ich habe die liebe Maelo gefragt, ob er mir ein paar TikToks zusammenschneiden kann, und dann hat er gesagt, Die sehen alle ziemlich hässlich aus. Ja, merci für das. Aber ich kann dann trotzdem noch überzeugen. Und dann hat er gesagt, ich finde es gut. Dann würde ich sagen, schauen wir das erste TikTok an. Maelo, bist du bereit? Ja, auf jeden Fall, ich bin bereit. Ich bin bereit. AirPods Lifehack. Da hinten hat es so einen Knopf. Und da weiter oben hat es so ein silbriges Teil. Wenn ihr den Knopf da drückt und dann da unten in die Öffnung hineinschaut, da, dann seht ihr eure Mutter. Schon das erste TikTok und es geht direkt wieder gegen die Mütter. Ich muss wirklich sagen, Thurgau-Deutsch und TikTok, schlimmer wird's nicht mehr. Saturday und Sunday. Jetzt sind wir aber gespannt. Bro, Kilian, was ist das gewesen? Kilian, ich will jetzt nichts sagen, aber du hast eine Tochter bekommen. Wenn die das später sieht, ich weiss nicht, wie stolz sie auf euch ist. Hallo, es ist Herbst und wieder angenehme Wanderzeit. Kaum, Ischi, komm, Bändli fährt. Hä? Ist ja ein riesen Rucksack, Alter. Aber das ist das Beste bis jetzt. Das ist das Beste bis jetzt gewesen. Schaut mal an, wie das aussieht von hinten, wenn der läuft. Auch so könnt ihr euch etwa den Marc von der Dimension in echt vorstellen, etwa von der Breite. Kommt recht gut an. Meine neue Freundin ist so kamerascheu. Hey, hör auf. Schatz, hör auf. Oh, Scheiße. Genau. Switzerland, we don't say, I am really mad. Instead, we say, jetzt jagt's mir aber den Nuki aus dem Maul. Ja, ist es so. Sagt man in der Schweiz halt einfach. Und wenn die dem Video kein Like geben, dann jagt's mir aber den Nuki aus dem Maul. Oh nein, es ist wieder Saturday and Sunday. Ich will den Cringe nicht nochmal, ich will den Cringe nicht nochmal. Okay. Beruhigen, beruhigen. Wir schauen uns das Video jetzt an. Das Acting von Loredana ist wieder on point. Wie sie das spielt mit dem... Es ist einfach on point. Wie gesagt, eure Tochter schaut die Videos später. Wobei, ich will auch nicht wissen, was meine Kinder später zu mir sagen. Perfekter Tag heute, um etwas Sonne zu tanken. Ich gehe laufen. So geht das. Den ganzen Weg hoch. Und runter. Ich hab's fast geschafft. Was macht ihr heute noch? Bin gespannt auf eure Kommentare. Oh, ein richtiger Vater ist das gewesen, ey. Ist es ein Schweizer oder ein Österreicher? Weiß nicht. Irgendwie muss ich sagen, das finde ich irgendwie noch lustig, weil es halt einfach so cringe ist von den Erwachsenen. Das finde ich lustig. Sympathisch, man kann sich unterhalten. Okay, jetzt kommt Sarah Leutenegger. Besser kann es nicht mehr werden. Ja, also der amerikanische Schnee schmeckt ein bisschen süßer als der Schweizer Schnee. Warte jetzt, wenn ich mich richtig mag zurückerinnere, was hat Sarah Leutenegger schon mal in einem Interview bei 20 Minuten gesagt? TikTok macht mir richtig Spaß. Es geht authentischer zu und her als auf Insta. Hier geht es nicht um das perfekte Leben, sondern um pure Unterhaltung. Sondern um pure Unterhaltung. Ja. 9 Uhr. Die Schule. Was ist das Schule? Ich bin 40 Jahre alt. Scheiß Schule. Ich bin Lehrer. Nein, heute Wochenende. Scheiße Lehrer. Okay. Das ist gut gewesen. Das ist gut gewesen. Maelo? Das ist gut gewesen. Ich finde es gut. Halloween steht vor der Tür. Viele von euch nutzen den Abend oder die ganze Nacht bestimmt, Zum verkleidet go Süßigkeiten sammeln. Dabei wünsche ich euch viel Spaß und Erfolg. Leider hat auch die Polizei immer mehr zu tun an Halloween. Es werden Sachbeschädigungen begangen, wie Eier an Hausfassaden gerührt oder Autos mit Rasierschaum besprayt. Weiter erleben wir auch viel, dass Leute verbotene Imitationswaffen mitführen. Ich bitte euch, haltet euch ans Gesetz und ihr werdet trotzdem eine gruselige, aber eine friedliche Halloween-Nacht haben. Leider hat die Polizei an Halloween immer mehr zu tun. Ist das ihr offizielles Profil als Polizistin auf TikTok? What the fuck? Oh nee. Oh nee, Sarah Leutenegger zum Zweiten. Ich bin hier bei einem Salzsee und werde dieses Salztasting machen. Ganz schön salzig. Ich habe hier eine Toblerone und ich werde jetzt einen Toblerone-Test machen. Schmeckt ganz fest nach Toblerone. Pure Unterhaltung. Maelo, ich hab's gewusst, dass du das TikTok von mir willst rein. Ich bin wirklich das letzte Stück Scheiße. Manchmal frag ich mich wieso, du auf TikTok bist jetzt da. Nein, schau dich doch mal an, du bist ein Riesenspast. Ich weiss nicht mal, ob ich das nachher spielen kann. Manchmal frag ich mich wieso, du auf TikTok bist jetzt da. Nein, schau dich doch mal an, du bist ein Riesenspast. Sie ist absolut nicht gestimmt. Aber Leute, folgt mir mal auf TikTok. @AdiTotoro. Boom, boom, boom. Ich bring mich jetzt dann um. Was machen meine Haare? Ich hoffe, ich werde überfahren. Boom, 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 boom. Aber das frage ich mich im Fall ernsthaft auch, was meine Haare machen. She put my name on yellow hearts. Her favorite color like the. Das war einer für Zürcher. Du hast noch etwas vergessen. McDonalds Hauptbahnhof. Ist auch noch gut für Dates. Und ich habe schon fast keinen Bock mehr, Milo. Wir schauen noch das letzte an. Oh nein. Oh nein, Maelo. Wieso? Okay, zum Schluss. Wir schaffen das. Wir machen das zusammen, wir schaffen das. Try me. Alter, wenn ich das sehe, werde ich richtig alt. Das sind sie gesehen, TikToks. Merci vielmal an Maelo fürs Zusammenschneiden. Merci vielmal an Saturday and Sunday für die tägliche Dosis an Cringe, die auch ich in meinem Leben brauche. Wenn ihr nochmal einen Teil seht, wenn ich auf Schweizer TikToks reagiere, dann gebt dem Video auf jeden Fall einen Daumen hoch und abonnieren. Ich habe absolut keinen Bock auf eine zweite Folge, aber trotzdem, folgt mir auf TikTok. Ich muss das jetzt irgendwie verdauen. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Die sieht alle ziemlich hässlich aus.